Psalm 76. Dem Chorleiter mit Saitenspiel ein Psalmlied von Asaph. Bekannt ist Gott in Juda, sein Name ist in Israel groß. In Salem stand sein Zelt, auf dem Zion seine Wohnung. Dort zerbrach er alles Kriegsgerät, die Pfeile, Schwerter und Schilde. Von Glanz bist du umgeben, herrlicher als die Berge der Beute. Furchtlose Krieger sind beraubt, sie sinken in den letzten Schlaf. Allen Helden versagen die Hände. Wenn du drohst, Gott Jakobs, erstarren Pferde und Wagen. Furchtbar bist du. Wer kann vor dir bestehen, vor der Gewalt deines Zorns? Wenn du vom Himmel her das Urteil verkündest, erschrickt die Erde und hält sich still. Wenn Gott sich erhebt zum Gericht, um zu helfen allen Gebeugten der Erde. Selbst das Wüten der Menschen vermehrt deinen Ruhm, mit ihrem Zorn umgürtest du dich. Macht Gelübde und erfüllt sie Jahwe, eurem Gott. Alle, die ihr um ihn seid, bringt dem Furchtgebietenden Geschenke. Er stutzt den Übermut der Fürsten, lehrt auch die Herrscher der Erde das Fürchten. Psalm 77. Dem Chorleiter nach der Weise Jeduthuns, ein Psalm Asaphs. Ich schreie zu Gott, so laut ich kann, ich schreie zu Gott, dass er mich hört. In meiner Not suche ich den Herrn, nachts strecke ich die Hand nach ihm aus und lasse ihn nicht los. Ich weigere mich, getröstet zu werden. Denk ich an Gott, so stöhne ich, sinne ich nach, verliere ich den Mut. Meine Augenlider hältst du offen. Ich bin verstört und kann nicht reden. Ich denke über früher nach, die längst vergangenen Jahre, an mein Saitenspiel in der Nacht. Ich erwäge es im Herzen, durchforsche es mit meinem Geist. Wird der Herr denn für immer verwerfen? Wird er nicht wieder gnädig sein? Ist seine Gnade für immer zu Ende? Gilt sein Versprechen in Zukunft nicht mehr? Hat Gott vergessen, gnädig zu sein? Hat er im Zorn sein Erbarmen versperrt? Da sagte ich: Das ist mein Schmerz, dass das Tun des Höchsten sich verändert hat. Ich will denken an die Taten Jahwes, dein wunderbares Wirken von einst. Ich will nachdenken über dein Tun, nachsinnen über deine Werke. Alles, was du tust, ist heilig, Gott. Wer ist ein so großer Gott wie du? Du bist der Gott, der Wunder tut, hast deine Macht an den Völkern bewiesen. Du hast dein Volk mit starker Hand befreit, die Nachkommen Jakobs und Josefs. Es sahen dich die Fluten, Gott. Sie sahen dich und bebten. Ja, die Tiefen des Meeres begannen zu zittern. Die Wolken vergossen Ströme von Regen. Sie ließen den Donner grollen und deine Pfeile fuhren hin und her. Dein Donner dröhnt im Wirbelsturm, Blitze erhellten die Welt. Es zitterte und bebte die Erde. Dein Weg führt durch das Meer, deine Pfade durch Wassertiefen. Doch deine Spuren konnte niemand sehen. Wie eine Herde führtest du dein Volk durch deine Diener, Mose und Aaron. Psalm 78. Ein Lehrgedicht
von Asaf. Hör, mein Volk, auf meine Weisung, gebt alle Acht auf meine Worte. Ich will euch Weisheitssprüche vermitteln, Rätsel der Vorzeit erklären. Was wir hörten und erkannten, was unsere Väter uns erzählten, wollen wir ihren Söhnen nicht verschweigen. Das sollen auch künftige Generationen erfahren. Die Ruhmestaten und die Stärke Jahwes und die Wunder, die er tat. Er stellte sein Gesetz in Jakob auf, seine Weisung in Israel, und gebot unseren Vätern, das alles ihren Söhnen bekannt zu machen, damit auch das kommende Geschlecht sie kennt, die Söhne, die noch geboren werden, dass auch sie es ihren Söhnen erzählen, damit sie auf Gott ihr Vertrauen setzen, die Taten Gottes nicht vergessen und seine Gebote befolgen, damit sie nicht ihren Vorfahren gleichen, einem Geschlecht voll Trotz und Empörung, einem launischen Geschlecht, dessen Geist nicht festhielt an Gott. Die Männer von Ephraim, mit Pfeil und Bogen gerüstet, ergriffen am Kampftag die Flucht. Sie hielten sich nicht an Gottes Bund, sie weigerten sich, nach seiner Weisung zu leben. Sie vergaßen seine machtvollen Taten, die Wunder, die er ihnen zeigte. Wunderbares hat er vor ihren Vätern getan, im Land Ägypten, der Gegend von Zoan. Er spaltete das Meer und führte sie durch, er ließ das Wasser stehen wie einen Damm. Am Tag führte er sie mit einer Wolke, die ganze Nacht mit einem Feuerschein. Er spaltete Felsen in der Wüste, aus Wasserfluten durften sie trinken. Er ließ Bäche aus den Felsen kommen, das Wasser floss in Strömen herab. Doch sie hörten mit Sündigen nicht auf, trotzten dem Höchsten in der Wüste. Sie forderten Gott heraus und verlangten Speise nach ihrem Geschmack. Sie redeten gegen Gott und sagten, ist Gott überhaupt imstande, uns einen Tisch in der Wüste zu decken? Den Felsen hat er zwar geschlagen, es floss auch Wasser heraus, die Bäche strömten, aber kann er uns auch Brot besorgen? Kann er Fleisch verschaffen seinem Volk? Als Jahwe das hörte, wurde er zornig. Feuer flammte gegen Jakob auf, ja, Zorn stieg ihm gegen Israel hoch, denn sie hatten ihrem Gott nicht vertraut und nicht auf seine Hilfe gebaut. Trotzdem gab er den Wolken Befehl und öffnete die Tore des Himmels. Er ließ Manna auf sie regnen zur Speise, er gab ihnen das Korn des Himmels. Sie alle aßen das Brot der Engel, und Gott machte sie alle satt. Am Himmel setzte er den Ostwind frei und zwang den Südwind heran. Dann ließ er Fleisch auf sie regnen wie Staub, und Vögel wie den Sand am Meer. Mitten ins Lager ließ er sie fallen, rings um Israels Zelte. Da aßen sie und wurden völlig satt. Er brachte ihnen, was sie verlangten. Doch ihre Gier war noch nicht gestillt, noch war die Speise in ihrem Mund. Da wurde Gott zornig über sie. Er streckte ihre Stattlichste nieder und brachte die jungen Männer Israels um. Aber trotzdem sündigten sie weiter und vertrauten seinen Wundern nicht. Da nahm er ihrem Leben den Sinn und ließ ihre Jahre in Schrecken vergehen. Immer, wenn er tötete, fragten sie nach ihm, dann kehrten sie um und suchten nach Gott. Dann dachten sie, er sei doch ihr Fels, Gott, der Höchste, sei ihr Befreier. Doch sie betrogen ihn mit ihrem Mund und belogen ihn mit ihrer Zunge, denn ihr Herz war nicht fest bei ihm, sie blieben seinem Bund nicht treu.
Trotzdem blieb er voll Erbarmen, vergab ihre Schuld und tötete sie nicht. Oft hielt er seinen Zorn im Zaum und ließ seinen Grimm nicht erwachen. Er wußte ja, daß sie vergänglich sind, ein Hauch, der verweht und nicht wiederkehrt. Wie oft haben sie ihm in der Wüste getrotzt, wie oft ihn in der Öde gekränkt. Immer wieder versuchten sie Gott, kränkten den Heiligen Israels. Sie dachten nicht mehr an seine mächtigen Taten, an den Tag, als er sie vom Bedränger befreite, als er seine Zeichen in Ägypten setzte, seine Wunder in der Gegend von Zoan. Er verwandelte all ihre Ströme in Blut. Ungenießbar wurden ihre Bäche. Er schickte ihnen Fliegen, die sie quälten, Frösche verseuchten ihr Land. Den Heuschrecken gab er ihren Ernteertrag, den Fressern, was sie erarbeitet hatten. Ihren Weinstock zerschlug er mit Hagel, ihre Maulbeerfeigen mit dem Wettersturz. Ihr Vieh gab er dem Hagelpreis und ihre Herden den Blitzen. Er ließ seinen glühenden Zorn auf sie los, rasende Wut, furchtbare Plagen, eine Schar von Unheilsengeln. Er ließ seinem Zorn freien Lauf, verschonte sie nicht vor dem Tod, sondern lieferte sie aus an die Pest. Jede Erstgeburt in Ägypten tötete er, die Erstlinge ihrer Kraft in den Zelten Hams. Wie Schafe führte er sein Volk weg, wie eine Herde brachte er sie durch die Wüste. Er führte sie sicher, dass sie sich nicht erschraken, aber ihre Feinde bedeckte das Meer. Er brachte sie in sein heiliges Land, zu diesem Berg, den er erworben hatte. Er vertrieb die Völker vor ihnen, verteilte ihr Land unter sein Volk und ließ in ihren Zelten die Stämme Israels wohnen. Doch sie stellten Gott auf die Probe. Sie trotzten dem Höchsten und hielten sich nicht an seine Gebote. Sie kehrten sich ab, verrieten ihn wie ihre Väter. Wie ein kaputter Bogen schnellten sie herum. Durch ihre Opferhöhen erbitterten sie ihn, ihre Götzen reizten ihn zur Eifersucht. Gott hörte es und ergrimmte und verwarf Israel ganz. Er gab seine Wohnung in Schilo auf, das Zelt, in dem er bei den Menschen wohnte. Seine Kraft gab er in Gefangenschaft, seine Herrlichkeit in die Hand der Bedränger. Sein Volk lieferte er dem Schwert aus, so zornig war er über sein Erbe. Seine jungen Männer fraß das Feuer, den Mädchen sang keiner das Hochzeitslied. Seine Priester fielen durch das Schwert, seine Witwen konnten nicht mehr weinen. Da erwachte der Herr, als hätte er geschlafen, wie ein Held, der wieder nüchtern wird. Er schlug seine Bedränger zurück, bedeckte sie mit ewiger Schande. Doch er verwarf die Nachkommen Josefs, lehnte den Stamm Ephraim als Führer ab, wählte aber den Stamm Juda aus und den Zionsberg, den er liebte. Wie Himmelshöhen baute er sein Heiligtum, wie die Erde, die er auf ewig gegründet hat. Als seinen Diener wählte er David, nahm ihn weg von den Pferchen der Schafe, von den Muttertieren holte er ihn weg, dass er weiden sollte, Jakob, sein Volk, und Israel, sein Eigentum. Mit redlichem Herzen sorgte David für sie und führte sie mit kluger Hand. Psalm 79. Ein Psalm
für Asaph. Gott, Völker sind eingedrungen in deinen Besitz, haben deinen heiligen Tempel geschändet und Jerusalem zu einem Trümmerhaufen gemacht. Die Leichen deiner Diener gaben sie den Vögeln zum Fraß, das Fleisch deiner Frommen den wilden Tieren. Sie haben ihr Blut wie Wasser vergossen, im ganzen Umkreis von Jerusalem. Niemand war da, der die Toten begrub. Unseren Nachbarn wurden wir zum Hohn. Alle, die rings um uns wohnen, lachen und spotten über uns. Wie lange, Jahwe, willst du immerfort zürnen? Wie lange noch lodert dein Eifer wie Feuer? Lass deinen Zorn an den Völkern aus, die dich nicht anerkannt haben, an den Königreichen, die deinen Namen nicht rufen. Denn sie haben Jakob gefressen und sein Weideland verwüstet. Rechne uns nicht die Schuld der Vorfahren an, komm uns schnell mit Erbarmen entgegen, denn wir sind völlig am Ende. Hilf uns, Gott, unser Retter, die Ehre deines Namens steht auf dem Spiel. Rette uns und bedecke unsere Sünden und bereite deinem Namen Ehre. Warum dürfen die Völker sagen, wo ist denn ihr Gott? Lass die Völker vor unseren Augen erkennen, dass du das vergossene Blut deiner Diener rächst. Lass vor dich kommen das Stöhnen des Gefangenen. Mit deinem starken Arm erhalte die Todgeweihten. Zahle unseren Nachbarn ihren Hohn zurück. Gib ihn siebenfach in ihren Schoß, Herr. Wir sind doch dein Volk und die Herde deiner Weide. Wir wollen dich preisen für immer und von Generation zu Generation verkünden deinen Ruhm. Psalm 80. Dem Chorleiter nach der Melodie Lilien. Ein Zeugnis, ein Psalm von Asaph. Höre doch, du Hirte Israels, der Josef führt wie eine Herde, strahle hervor, der über den Cherubim thront, erscheine vor Ephraim, Benjamin und Manasse, entfalte deine gewaltige Macht und komm uns zu Hilfe. Stell uns wieder her, Gott, blick uns wieder freundlich an, dann sind wir gerettet. Jahwe, du allmächtiger Gott, wie lange bist du noch zornig, während doch dein Volk zu dir betet? Du hast uns Tränenbrot zu essen gegeben und becherweise Tränen zu trinken. Du hast uns für unsere Nachbarn zum Zankapfel gemacht und unsere Feinde spotten über uns. Stell uns wieder her, allmächtiger Gott, blick uns wieder freundlich an, dann sind wir gerettet. Einen Weinstock grubst du in Ägypten aus, vertriebst ganze Völker und pflanztest ihn ein. Für ihn hast du den Boden frei gemacht. Er schlug Wurzeln und füllte das Land. Die Berge wurden von seinem Schatten bedeckt, ja selbst die mächtigen Zedern. Seine Ranken streckte er aus bis ans Meer, bis zum Euphrat seine Triebe. Warum hast du seine Mauern eingerissen, dass jeder Vorbeikommende ihn plündern kann? Das Wildschwein aus dem Wald verwüstet ihn, die wilden Tiere fressen ihn kahl. Kehr doch zurück, allmächtiger Gott, blick vom Himmel herab und sieh, und nimm dich dieses Weinstocks an. Schütze ihn, den du selber pflanztest, den Spross, der dir seine Kraft verdankt. Schon haben sie ihn verstümmelt, mit Feuer versenkt. Doch wenn du ihnen drohst, kommen sie um. Leg deine Hand auf den Mann an deiner Seite, auf den Menschensohn, den du dir hast stark werden lassen. Dann werden wir nie mehr von dir weichen. Erhalte uns am Leben, dass wir dich anrufen können. Stell uns wieder her, Jahwe, allmächtiger Gott.
blick uns wieder freundlich an, dann sind wir gerettet. Kapitel 16 Vers 1 Der Mensch stellt seine Überlegungen an, doch was er dann sagt, kommt von Jahwe. Vers 2 Der Mensch hält alles, was er tut, für recht, doch Jahwe prüft die Motive. Vers 3 Wälze dein Werk auf Jahwe, dann gelingen deine Pläne. Vers 4 Alles schuf Jahwe zu seinem Zweck, auch den Gottlosen, für den Unheilstag. Vers 5 Jeder Hochmütige ist für Jahwe ein Greuel. Die Hand darauf, er bleibt nicht ungestraft. Vers 6 Durch Liebe und Treue wird Schuld gesühnt. Durch Ehrfurcht vor Jahwe bleibt man dem Bösen fern. Vers 7 Wenn das Tun eines Menschen Jahwe gefällt, macht er auch dessen Feinde zum Frieden bereit. Vers 8 Besser wenig mit Gerechtigkeit als großen Unrechten Gewinn. Vers 9 Das Herz des Menschen plant seinen Weg, aber Jahwe lenkt seinen Schritt. Vers 10 Ein Gottesurteil ist auf den Lippen des Königs. Beim Rechtsspruch irrt er sich nicht. Vers 11 Es ist Jahwes Wille, dass die Waage ordnungsgemäß ist und die Gewichte im Beutel stimmen. Vers 12 Gottloses Tun ist für Könige ein Greuel, denn ihr Thron steht nur durch Gerechtigkeit fest. Vers 13 Wahrhaftige Worte gefallen dem König. Er liebt es, wenn jemand aufrichtig spricht. Vers 14 Der Zorn des Königs ist ein Bote des Todes. Doch ein weiser Mann wendet ihn ab. Vers 15 Das freundliche Gesicht eines Königs ist Leben. Seine Gunst ist wie eine Wolke, die im Frühjahr Regen bringt. Vers 16 Weisheit zu erwerben ist viel besser als Gold. Verstand zu bekommen ist mehr als alles Silber wert. Vers 17 Die Straße der Aufrichtigen heißt, meide das Böse. Wer auf seinen Weg achtet, bewahrt sein Leben. Vers 18 Hochmut kommt vor dem Fall und Stolz vor dem Sturz. Vers 19 Besser bescheiden bei Gebeugten zu sein, als mit Hochmütigen Beute zu teilen. Vers 20 Wer auf das Wort achtet, findet das Gute. Glücklich der Mensch, der Jahwe vertraut.
Vers 21. Ein weiser Mensch ist angesehen, und Anmut in der Sprache fördert Überzeugungskraft. Vers 22. Der Verstand ist ein Lebensquell für den, der ihn hat. Narren werden durch ihre Dummheit bestraft. Vers 23. Ein Weiser redet mit Verstand. Das ist seinem Lehren förderlich. Vers 24. Freundliche Worte sind wie Honig, süß für die Seele und für den Körper gesund. Vers 25. Mancher Weg erscheint dem Menschen recht, doch am Ende führt er in den Tod. Vers 26. Der Hunger treibt den Menschen an. Er arbeitet, um essen zu können. Vers 27. Ein böser Mensch gräbt Unheil aus, und auf seinen Lippen brennt es wie Feuer. Vers 28. Ein falscher Mensch sät überall Streit, ein Verleumder verfeindet Freunde. Vers 29. Der Verbrecher verführt seinen Freund und bringt ihn auf unguten Weg. Vers 30. Wer mit den Augen zwinkert, führt Böses im Schild. Wer die Lippen verzieht, hat es schon getan. Vers 31. Graues Haar ist ein prächtiger Schmuck, gefunden auf dem Weg der Gerechtigkeit. Vers 32. Geduld bringt weiter als Heldentum. Es ist besser, sich zu beherrschen, als Städte zu erobern. Vers 33. Im Gewandbausch wirft man das Los, doch die Entscheidung kommt von Jahwe. Vers